Yeah, Animal so Crip. Hör gut zu, was ich sag. Oh ja, hör gut zu. Yeah. Wir leben in der Matrix, du kannst bauen, zum Beispiel mit Maschine sei. Dann musst du sehen, im echten Leben die Menschen, musst treffen, Tore schießen. Wichtig ist, dass du alles spielst im Leben, denn die Feinde müssen blind werden, dürfen nichts mehr sehen, keine Macht mehr haben nach Laden und Schießen. Ja, die Sache ist die, Lebewesen leben in ihren Realitäten, doch tust du sie verarschen, dann leben sie in deinen Realitäten, denn du bist der Streichemacher, ladet nach, drücke ab die Bretter. Checkst du diese Parts? Oh ja, außer du bist mein Feind, wisst ihr, was ich mein? Das ist das Spiel des Sehens, öffne deine Augen, um weiterzukommen. Kannst du nix mehr sehen? Spiel deine Feinde, die verarschen, so mache ich es zumindest. Ladet nach, drücke ab die Bretter. Parallel dazu, ja, bauen, ja, sind Frauen sind die Welten, aber sie spielt er, deswegen denken Menschen, dass es er, das stimmt aber nicht, weil alles eine Frau ist. Mein Ja ist ein Reptilienwesen. Kleine Geschichte, sie tat Kontakt zu mir aufnehmen in jungen Jahren meines Lebens. Parallel dazu tat sie mich dann später anrufen und das telepathisch brachte mich und Melly so zusammen. Willst du verstehen, dann kannst du verstehen. Willst du nicht verstehen? Auch okay, kein Problem, ja, ich geh meinen Weg.